Herrschaftszeiten, ist des ein Gfrett. Wie sollst denn da herin was finden? Und, Tägerle, hast du's? Ja, wenn ich schon hätt, dann war ich nimmer herin. Oh nein, die schon wieder. Aua! Sag einmal, des glaubst ja net. Raus da! Da drin hat keiner was verloren. Ja, eben schon. Der Tigerle. Ja, so ein Amulett. Meiner Frau ist es beim Entladen die Ketten gerissen und schwupps, war's im Container. Aztekisches Gold, falls Ihnen das was sagt. Das hat mein Mann mir zum 10. Hochzeitstag geschenkt. Nicht wahr, Tigerle? Ja. Aztekengold, aha. Ja, aber so geht des net. Wenn auf der Burgi ihrem Wertstoff of irgendwer auf Schatzsuche geht, dann ist das einfach nur die Burgi. Hat's die vorher drüber gezogen? Hören Sie, so geht das nicht. Ja, unglaublich, was die Leute alles in den Papiercontainer schmeißen. So geht das nicht. Mit dem Magneten werden Sie das Azteken-Amulett nie finden. Gold ist nämlich nicht magnetisch. Gold nicht, aber Blech schon. Oh, so viel ist dir unsere Ehe also wert. Was mach ich jetzt mit dem Aztekengold? Das wertlose Ding, das können Sie wegschmeißen. Aber Mausele, ich hab's doch nicht gewusst. Jetzt bleib halt stehen. Von wegen wertlos. Ich hab noch nie so einen super Flaschenöffner gehabt. Bleib doch da, Mausele, Mensch.